Hoi alle, grüß euch. Ui, rückwärts gegangen. Ciao zusammen, fertig in den Morgen. Und wenn so etwas passiert, dann ist allen klar, es ist Zeit für Pro und Noob Episode 7. Bei mir der Mr. J von Just Two. Hallo. Bonjour, salut zusammen. Und jawohl, wir spielen immer noch das gleiche wie letztes Mal, gell? Was spielen wir da ganz genau? Oh nein, voll das Gebäude geschossen. Rein. Ja, genau, Herrschaft. Herrschaft, rein, Zeugs da, Dings da. Das ist die Map Insel Kharg, hä? Insel Kharg ist das. Okay. Da haben wir auch schon mal drauf gespielt. Haben wir auch schon mal drauf gespielt. Leck du mir am Arsch, bin ich Driver, du. Ich fahre einfach durch alles durch, ich sehe nichts. Kamikaze, Vollgas aufs Ziel los. Das C haben wir schon eingenommen, offensichtlich. Ui, ui, ui. Und ich werde beschossen von einem Helikopter. Ui, ui, ui. Ein bisschen knapp da. Hätte der Heli fast mit dem Panzer oben runtergeholt. Ui, ui. Ich wollte etwas markieren. So, der Lieb. Da vorne ist ein Panzer. Ich bin beim B und ich schaue einen Panzer an gerade. Oi, oi, und jetzt gibt es mich von hinten mit der Pistole. Gut! Ich muss sagen, ich komme da nicht raus. So, ich bin mal 5 Minuten gefahren und dann hat es mich erschossen. Ja, kannst du zu mir reinkommen? Ich komme zu dir rein, ja, sehr gern. Wird das eine Episode aus dem Panzer rausschießen, das klingt doch gut. Also da beim B vor ist also vorhin gar nicht gut gewesen. Gar nicht gut. Ja, da geht's, glaube ich, recht ab wie eine Mohrenbanane daheim. Vorhin einen Panzer gesehen noch. Aber ich weiß nicht mehr, ob der noch da ist. Oder ich weiss nicht, ob der noch da ist. Und der Sniper von hinten war. Irgendwo bei denen auch. Ja, Panzer bei B, hä? Ich sehe nichts, ich sehe nichts, ich sehe nichts. Ah, mal, ich sehe ihn. Okay, schieße drauf, ihn holen. Jawohl! Ah, Panzer ist kaputt. Kann ich reparieren? Kann ich überhaupt? Ja, könntest du mich reparieren, wenn du willst, ja. Ich habe da noch einen gesehen, ich gebe dem zuerst. Jawohl, ja. Aber ich bin mir gerade selber am Reparieren. Okay. Ich habe den anderen also nicht mehr gesehen da. Ja, der eine habe ich. Wow, was machst denn du da? Hey? Ein Helikopter, der gelandet ist. Ja! Mein Gott, der Doppel, du! Eine sanfte Landung ist also aber nicht. Können wir... So. Ah, jetzt haben wir reparieren. Wollen wir wieder in die Panzer rein? Ja, gehen wir weiter. Oh, so let's go. Ich sehe da vorne noch. Was wollen wir? Wollen wir zurück auf A, entweder auf A oder auf D. Ich würde zwar vermuten, sie kommen von D her. Ja, gehen wir auf D. Bei denen ist irgendetwas fahrt denen. Ich weiss noch nicht was. Ja, es zeigt mir etwas an dort hinten. Ah, das ist ein Panzer. Ah ja. Wollen wir mal schneller schauen, oder? Ja, ich würde sagen, wir sind ja zwei und er ist einer. Ha! Und dort oben kommt noch irgendwo etwas. Ah, das ist ein Helikopter. Im Helikopter ist einer abgekumpelt. Habe ich nicht mehr gesehen. Ja, der Heli da ist gerade seine Runde am Drehen. Wenn wir Glück haben, bringen wir ihn da. Okay. Ich glaube, es sieht gut aus bis jetzt. Wir haben alles im Griff. He? C sind wir am Verlieren. Jo. Gehen wir mal schnell güchseln. Ja, da vorne ist einer. Ich gesehen, ja. Der Wichser. Jetzt habe ich nicht mehr zum Schießen. Ja, ich kann ihn. Sehr schön. Zwei. Ja, sie hat sich dort hinten, glaube ich, so jemand gepaart. Ist das so herzig? Ja, da einen. Den anderen sehe ich nicht. Oh. Irgendwo macht es Lock, aber ich weiß nicht, von wo. Da ist das der Helikopter dort oben? Ja, ist, glaube ich, der Heli. Ah, dort hinten ist er. Ich schiesse auf ihn, aber wirklich bereichern tue ich nicht. Oh, irgendetwas habe ich bereicht, aber ist auch zu wenig. Ja, A oder B? Der bewegt sich zuerst. B tönt gut, ja. Da kennen wir uns ja aus, da haben wir schon neue Fenster gemacht. Wenn wir da vielleicht noch schnell ein paar Pünktchen ergattern, wenn wir Glück haben. Sind wir schon wieder im Reinen, hä? Ja, tipptopp. Da vorne kommt der Panzer mit zwei am Start. Ja. Ich glaube, das ist Geschichte. Achtung, Ah, nein, nein. oben, Stein. Er kommt rechts, ja. Stein, wo, was? Ich sehe nicht. Aber ich schieße auf einen Panzer. Siehst du ihn dort beim Stein? Ich habe nichts gesehen, nein. Aber mir macht der Panzer mehr Angst da. Oh, wow. Ah, raus. Ai, ai, Ah, ai. ich bin spät. Der Sauhund! Ah, da ist nochmal einer. Das war der Das war zwei gewesen? Ah ja, schau da. Ja. Da haben wir aber von weit her geschossen, da leck mir am Arsch. Was spawnen wir auf B? Ah, ich hol schnell den Heli. Ah, also. Die kommt die nachher holen sonst. Okay. Ich gehe auf B. Also er sollte eigentlich kommen. Ich glaube, es hat er noch niemand. Ah, da ist er ja. Ja, nein, jetzt klaut er den Mr. Pylon. Ja, oh, ein Hasenkopf. Oh, der weh. Wenn wir jetzt das B wieder können einnehmen oder nicht? Ah, ich habe die Übersicht nicht mehr, ich habe lange Pause gemacht. So, versuchen wir mal den Heli mit den TV-Raketen oben runterzuholen. Wo haben wir den Heli? Ah, du bist noch da oben. Ja. Ja, nein, jetzt hat er ihn schon abgeschossen. Bist du in einem Jet? Ich? Ja. Nein, ich bin im Heli. Oi, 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 oi. Also jetzt bin ich. Oh, die sind da, hä? Feindlichen Panzerjäger gesichtet. Over. Gegen einen Panzer kann ich nichts machen mit dem Stinger, hä? Nein. Das ist schade. Kannst leider Sind wir nicht. C auch noch am Verlieren? Ja, wir sind am rein. Ist wieder Ah. weit genommen. Du bist richtig Alpha, ich komm dich unterstützen, bin aber leider zu Fuß. Ja, da mal, Ein bisschen länger. mal einen von angenommen auf an. Jetzt habe ich keine Granaten mehr, wieso? Irgendwo ist da sicher ein Sniper, der auf mich schießt. Ja, da unten ist vor allem noch Panzercape da. Hat es einen Panzer dort unten, hä? Ja. Ja, ich komme gerade mit der Javelin, vielleicht kann er da ein bisschen helfen. Hä? Ja, nein, das sind ja hunderte von Leuten. Hey. Tausende, Millionen. Ah, von hinten auch noch. Yes, es geht. Ah je. Bist du irgendwie in einem Fahrzeug? Ja, ich bin im Heli, aber es ist schon einer eingestiegen. Ich sehe es gerade, ja. Jetzt auf D oder auf A? Mal schauen, was ich mit dem kann anrichten kann. Auf C am gescheitsten. C haben wir noch, hä? B und A. Jetzt sind wir B, haben wir jetzt gerade verloren. Obwohl das dort einer von uns steht und nichts gemacht. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Da war jetzt ein Scheissdreck gewesen, ob der Tommy, wie ich geflogen bin. Nein. Ich kann das einfach nicht mehr. Hast du dich verflogen? Ja, voll verballert. Irgendwie mega schön auf die Straße gelandet und dann hat es mir vorne die Nase geklopft. Oh. Also ich probiere B einzunehmen, aber ich habe ein bisschen Echt? Problem. Irgendwo ist noch so eine Kette. Ja, ich gehe da mal aufs Dach schauen. Ja. Tönt doch gut. Ja, da kommt von hinten rein. Yes, es geht mein Oi, Ski. ich habe dir geklaut, sorry. So wie ich schiesse, du, kommt noch mal einer. Ja, den einen habe ich. Sehr schön. So, dann gehen wir zum A, hä? Klingt gut. Wir können zurück zur Basis. Over. Oh, Oh, Sniper. Sniper. Da ist irgendwo ein Sniper. Oh, noch 37%. Du auch, ich auch. Hat der uns collateralt? Ja, kann gut sein. So, Mohren. Ah, er sitzt dort auf dem Stein. Der eine hat er verwünscht. Kein schlechter Sniper, hey. In dem Fall, ja. Sind wir jetzt B schon wieder am Verlieren? Das ist aber nicht die Ernst. Ja, die spielen im Fall nicht so schlecht. Also ich gehe das gehen drücken. Hä? Ah, Panzer! Auf B. Und noch einer, der im Häuschen drin ist. Wichser. Ah, da ist der! So ein Arsch. Ah, die sind alle da bei A. Ja, ich glaube es, hä? Ui, ui, ui. Ich nehme jetzt noch mal etwas anderes mit. RPG, let's go. Ja, Fahrzeug zerstört, Gegner eliminiert. 400 Punkte schnell gemacht. Sehr schön. Achtung, auf der Straße. Hani. Nehmen wir das hure B ein, hä? Mhm. Ich gehe da mal wieder aufs Dach schauen. Ich sehe jetzt eigentlich vom Spielstand her aus, sind wir am Gewinnen, aber hä? Ja, wir haben das Doppelte an Tickets wie sie. Sehr schön. Das ist schon gut. Kommt zu B. Auf der Straße war einer, gell? Hast du auch gesehen? Ah, Achtung, einer hat mich. Ich kann dir gerade Was sagen, wo für er ist. Er ist am Strand, gerade neben dir. Ah, ja. Draussen. Jetzt, wo du sagst, Strand, geht er mich von hinten. Fair. Ja, gehen wir bei B raus, hä? Wenn es geht, ja. Er ist auch schon wieder am Minen. Nein, ich bin bei B. Ich komme auch zu dir. Ich gehe mal hinten ins Haus rein. Ich gehe mal zum Strand runter. Du kleiner, dreckiger Sack, du. Hast du einen? Liegt da im Eckli rein. Ja, einen habe ich. Sehr schön. Jetzt sind wir das B immer noch am Verlieren da. Nein, Mine. Nein, wir sind zum Rein jetzt. Sehr schön. So. D, was sind wir? C sind wir auch Mine, hä? Ja, gehen wir zu A, hä? Oh, da oben ist ein Sniper. Immer noch. Ja. Achtung, das Einsatzziel wurde neutralisiert. Den habe ich. Over. Kannst du raufkommen? Sehr schön. Du, das hure Minenzeug am Boden, da kann ich das nicht zerstören. Nein, mit der Gewehr nehmen, müsstest du C4 reinrühren, wenn es mir Ah, nicht täuscht. what? Haha! Oder ein RPG. RPG hat angefangen zu verlieren. Wir schon wieder B. Gott verdammt, ich gehe wieder schauen. Die Schnur voll. Mein B. Finger weg. Ah, wir haben ein B. Ja, super. Ja, ich bin bei A wieder gestorben, kommen mir gerade zwei entgegen. Von A her auf B. Ja, genau. Und bei dir raus? Hä? Das ist eine gute Idee. Oh, Ah, von hinten! Mit dem Small Killer der Nacht. ja. Schön, das ist Geschichte. Ich bin genau zwischen zwei Gegnern gewesen, das wird nicht so einfach. He? Das ist auch geil, ja. Sind wir jetzt gewesen? So, Bei B? versuchen wir bei B schnell rauszukommen. He? Wenn wir Glück haben, schaffen wir es noch. B geht's ab Ja, da wie ein Tier, weil vorher sind drei Schmitz gestorben. Katze. Da sind drei gestorben. So, komm, stirbt der. Kill Assist. Nochmal einer am Strand. Yay! Einer, zwei machen ein Messer. Sehr schön. Am Strand her kommt noch einer. Jetzt kann ich das Uhrrecht. Gut, Hast du ihn? die haben wir, ja. Ja, können wir mal vorstoßen, he? Wenn wir schon so viele Leute sind. Ich würde es auch sagen. Ah, da oben ist noch einer. Innen ist noch einer irgendwo. Ja, da habe ich. Ich habe gerade irgendetwas freigeschaltet. PKS. Irgendein Zielrohr auch. Hey! Mich klemmt da etwas ein. Ist das ein Panzer da drinnen? Geh mal da auf. Ja, Oh, hinter uns, hinter uns, hinter uns. Buggy, hä? Ja. Ah, gut. Suicide, let's go. Bin da beim Panzer. Ja, mir geht selber in die Luft, ja. Ich glaube, ich ist eh gerade fertig, hä? Yeah, alle da. What the Das ist nicht fuck fair. ist denn das? Ich habe einen wiederbelebt, das ist schon geil. Yay! Voila! Ist ja stark. So, ich würde sagen, das war noch eine Folge gewesen, hä? Bereits die siebte von Pro und Nu. Wenn ihr mehr wollt sehen wollt, doch unten reinschreiben, dass ihr das weiter wollt sehen. Merci dir, bist vielmal. Puff. Merci dir vielmal, bist dabei gewesen. Jetzt ist es gegangen. Und Danke dir, dass ich halt ich würde sagen, wir sehen uns gleich wieder. Schönen Abend und merci fürs Schauen. Tschüss zusammen. Tschüss!